You can't take it back, no I've got so much left to say, go take it Moin moin Zuschauer und herzlich willkommen zurück bei GOLFIFIFIER FRIENDS Vielleicht kriegst du es diesmal ja geschissen Ja, hoffentlich krieg ich es diesmal geschissen Irgendwie beim nächsten Loch krieg ich immer einen Anzeigefehler Und eventuell könnte es sein, dass diese Aufnahme mal wieder nicht veröffentlicht wird Weil ich jetzt hier einen Anzeigefehler bekomme Anzeige Ha! Funktioniert Die Musik ist so entspannend Wenn diese Folge veröffentlicht wird, bin ich wahrscheinlich schon im Urlaub oder schon wieder fast aus dem Urlaub zurück Will ich mal sagen Was sagst du? Ich musste husten Ja, in der Tat NEEEIN! NEEEIN! Oh, jetzt beginnt's Jetzt beginnt das lustige 10 Jahre versuchen Ja, in der Tat Nö, noch nicht Ah, Justin Was ist los bei dir? Ich weiß auch nicht HA! WAS?! Ja, nice Du musst bald wissen, wenn's verdient ist, ne? Ja Also Ist eindeutig jetzt nicht verdient gewesen Oh ja! Auf geht's Ach schade, ich dachte, ich fliege selbst so, na? Hallo Buongiorno Nein! Ah! Oh, zweimal Kante! Du hast das bei mir ja auch gesehen Ich bin da reingezogen NEEEIN! Ich bin einfach rausgesprungen, Mann Aber richtig rausgesprungen Du springst auch in deinem Leben Du springst auch in deinem Leben Ja Wenigstens gibt's dann kein Erdbeben, wenn ich springe Das ist ein Ball Easy WAS?! Hole in one Ganz easy, das dann Ganz easy Ich bin dagegen gekommen, ey, Mann Ganz easy hole in one Da mach's schon nicht Düm Düm Schöne Musik Kann ich Doch nicht WAS?! Ich bin drüber geflogen Wie, mach, ähm Hast du's gesehen, Moritz? Ja Aufgelandet Ah, bei mir funktioniert grad nix mehr Was hast du denn?! Machst du Vollspeed? Ja Darfst du nicht Wie viel denn? Was sah ich denn? Mach' Arsch Wie viele sag ich dir nicht! Ich sag nur, dass du keinen Vollfind machen darfst Manns, kann doch nicht sein! Zweimal flieg ich da rüber Ja Muss man halt immer noch ein denn, wenn's verdient ist Pass auf, jetzt knallt einer von uns da hin auf´em Rand und das bin wahrscheinlich ich, sage ich doch Oh, doch nicht Trotzdem schaffst du es mit gleich vier Versuchen wie ich, ey Ne, gar nicht wahr So, Junge, vier noch Jetzt beginnt die Aufholjagd Jetzt beginnt die Aufholjagd Na, du liegst gar nicht so schlecht Ich weiß gar nicht mehr, wie viel Speed man hier braucht Ein Hm, ein Hast du das nicht gesehen? Auf, wieder zurück Weg Oh, nee, nein Jetzt kommt die Scheiße mit Ich hasse die So Er geht Risiko Er geht Risiko Und ich mach's fast Ich verkack Ja, er kriegt vorne rum Das ist jetzt auch nicht so schwer So Ja, Mann, ist doch easy Alles ganz easy Das ist aber nur noch drei, Moritz Ich sollte mal wieder ein bisschen was gut machen Ich bin in der Mauer Hallo Oh, Glück Oh, Glück Ah, ich bin noch drauf Das war voll verbuggt War richtig verbuggt Ja, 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 nein Nein Ich bin ein Millimeter vorm Loch liegen geblieben Moritz, ich bin ins Wasser gefallen Ich hab kein Bock mehr Moritz Bustel Nein Warum bist du nicht in Bustel vorne? Nein Six Six So, das konnte ich mal So Nein, zu spät Doch, Glück gehabt Nein Was? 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 Bitte, was? Hi Alles klar bei dir? Hi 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 Ne, Moritz, ich hab keinen Bock mehr auf das Spiel Ich feier das gerade hart es hat einfach direkt beim ersten mal geklappt und ich mache es jetzt blind ich habe es blind gemacht ich habe es jetzt gerade blind gemacht blind kommt das denn jetzt beginnt erst der random part in der map ich gucke schon gar nicht mehr hin ja alles klar heute ist mir jetzt ich bin auf die ecke gelandet auf die ecke ist auf die ecke gelandet ich sehe du bist auf ecke gelandet du bist auch gegen tisch geknallt ja du bist aber auf ecke auf die ecke gelandet ja das ist schon gut weil es jetzt das erste mal gewinnt kommen ja alles klar das erste mal gewinne ich wahrscheinlich oder fast alle anderen folgen wo ich gewonnen habe nur gelöscht wir haben keine anderen folgen gemacht jetzt führst du mit zehn also mit scheiße falls aber schon hier harter dis ja nur die wahrheit wird immer noch zu heißen leute warum ich gehüpft wenn man da muss man super dieser erklärung ja kenne ich den grund fragt die map entwickler alles spiel hat doch eine schiebung eingebaut jetzt will ich schon mit halt dein maul dass kürz kürzer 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 spiechert überhaupt schau ist nur einen Diese Stille! Endlich! Nein! Nein! Danke! Butterfisch! Butterfisch? Oh wir haben nur noch 30 Sekunden! 30 Sekunden! Bei mir warst du schon im Loch drin, alter, ich war kurz vor der Eskalation einfach, ne! Ich hab grad so viel Spaß, ne? Du auch, Justin? Nein. Du hast auch Spaß? Fick dich. Justin hat Spaß. Ich hab kein Buß bekommen. Das ist aber echt scheiße. Ja, okay, jetzt ist es vorbei. Ja, gefunden. All in one. Okay. Selbst dann holst du mich. Oh, wobei. Guck mal, wo ich liege. Guck mal, wo ich liege. Mit einem Versuch. Das war dein zweiter. Nein, das ist eine Lüge. Nein. Kriegt doch Krebs. Ja, herzlichen Glückwunsch. Danke. Okay, danke fürs Zuschauen. Macht's gut. Bis zum nächsten Mal. Haut rein. Tschüssi. Okay.